Bloß nicht die Queen-Concert in den Schatten stellen, das dürften sich beim Staatsbankett wohl einige Damen bei ihrer Outfit-Wahl gedacht haben. Denn schaut man sich die Farbpalette der Kleider etwas genauer an, bleibt es bei den Klassikern. Und das, obwohl die Sorge absolut unbegründet ist, denn so schnell übertrifft die Britin in ihrem Glamour-Look mit funkelnden Schmuckstücken sowieso niemand. Nur eine beweist im Stoss Bellevue Mut zur Farbe, Franca Lefeld. Galant steigt die Frau von Christian Lindner aus dem Auto. In ihrem bodenlangen Kleid inklusive Schleppe wird sie fast eins mit dem roten Teppich. Gegen das kühle Märzwetter hilft ein locker über die Schulter geworfenes weißes Jäckchen. Händchen halten steigt das Paar die Treppe hinauf, dann die Begegnung mit den wohl wichtigsten Menschen im Raum an diesem Abend. Da staunt Camilla nicht schlecht, beide Frauen sind bester Laune.